Gewaltiges. Jetzt muss der Trottel nachladen. Mitten im Gefecht. Wart, ich hab e Idee. Ich hab e Idee. Ich hoff, die funktioniert. Brauch nur a Na, jetzt bin ich hin. Oder? Не расслабляться! Ich will den Levelabschnitt net nochmal machen. Огонь! Вижу! Ich hoff, dass die KI so dumm is. Это мы! Целься! Следим за целью! Scheiße, wo is ein Medikit? Они тут! Net schon wieder! Okay. Alter, ich weiß net, wie mir das jetzt überlebt haben. Ich weiß es nicht. Bitte frag mich was anderes. Ich hab keine Raketen mehr. Ah, da geht's ja einer. Schau. Ja. So. Jetzt, da müssen wir mit die harten Geschütze anfahren. Okay, wir müssen jetzt in das unterirdische System. Wie du's vielleicht hörst, die Musik dreht voll auf. Und wie gesagt, das ist die beste Waffe im ganzen Spiel. So. Oh Gott. Hochspannung und Anspannung pur. Bis in die letzte Faser meines linken Zehs. So. Also das schaut nämlich so scheiße aus, wenn die dann da oben hängen, weißt? Oh. Da frisst depperter. Genau, Granate. Da, Großmatter. Dankeschön. Brauchst jetzt aber net extra den Tisch fressen, du Trottel. Wow, ich sieh ihn net. Da. Jetzt bin ich hin. Ich will net schon wieder sterben. Ja. Oh Gott. Dieser Abschnitt, oder das Finale, ist sowas von grässlich. Dieses Gulag, das hat mich schon immer in den Wahnsinn trieben. Und vor allem, weil das Spiel wirklich alles entgegenschmeißt. Wurscht, ob's jetzt die gut Gepanzerten san oder die mit die gut Gepanzerten und Schild han. Das is ein Wahnsinn. Was mache ich jetzt? Lieb. Это мы! Au! Au! Oh, ich hasse euch so sehr. Was, Vaginale? Dämliches Stück Scheiße. So. Was ihr machen kennts bei die Schildtypen, wenn's eus erwischt, schauts, dass auf die Fieß geht's. Das is nämlich die einzige Schwachstelle, die ich bis jetzt rausgefunden hab. Den Rest verdecken die Idioten nämlich mit dem Schild. So. Oh. Jetzt muss ich erst nachladen, ich bin gleich narrisch mit dem Keller. Okay. Jetzt a geschwinde Runde. Schauen, ob wir da noch irgendwas finden oder brauchen können. Nee, is gar nix mehr. Scheiße. Ja, ich hatte euch gewarnt. Die letzte Mission ist reines Dauerfeuer. Okay. Bedienung ist auch keine da, wenn du sie brauchst. Na gut. Eine kurze Verschnaufpause, dankeschön. Weiter geht's. Wir werden eingedeckt. Das ist nicht gut. Das ist nicht gut. Nö. So. Durchgeladen. Die Remington ist scheiße. Ich hab leider keine Granaten mehr. Und irgendwie find ich auch derzeit keine. Da müssen wir dabei die Waffe mitnehmen, da haben wir nämlich am meisten Muni. So. Okay. Oh, drei Stück Granaten. Das ist nicht viel. Ergo, haushalten. Ja, aber es hilft. Vier Raketen, das ist auch nicht viel. Aha. Oh Gott, ich weiß, wo wir jetzt hinkommen. Net in den Trakt, bitte net. Bringe den Seventh Wave Verdächtigen Lennox zur Strecke. Okay. Wie viele Raketen haben wir denn noch? Null. Mehr, wie ich erwartet hab. Du weißt ja, wie's heißt, von nix kommt nix. Hören wir da. Werden wir wieder tauschen müssen. Okay, warte, wir schauen in den anderen Raum. Ja, für die haben wir aber keine Munition mehr. Oh. Eine Rakete, drei Granaten und, ja. So. Wart, ich lock's da vira. Die Bastarde sind so gefährlich. Da. Ansonsten muss ich euch mit dem Raketenwerfer besteigen. Ich weiß halt, wie das ausschauen soll, wenn du mit einem Raketenwerfer besteigst, aber es wird schon seine Unlogik haben. So, und jetzt da. Und jetzt da. Hat denn keiner mehr Granaten für euch offen? Mei, na, keiner. Scheiße. So, jetzt schauen wir in den Abzweig da einer. Ah, da friss. Ja, die Warzen ist relativ gut gepanzert. Was? Dass die Amis so Informationen überhaupt hergeben, das wundert mich ja. So. Entschuldigung, ab und zu brauche ich mal einen kurzen Durchschnaufer. Gott. Un wann d' ganz gscheit bist un du spielst des Spiel selber mal, laaf do net eini. Ich hab den Fehler schon so oft gmacht. Des hat sich net ausgezahlt. Wir haben keine Raketen mehr. Ich war der festen Meinung, wir haben noch Raketen. Können wir da nicht irgendwas zerstören, was uns hilft? Na. Na, haben wir keine mehr. So. Und wenn du glaubst, es kommt nicht schlimmer, kommt von irgendwo Black daher. Granaten. Immer gut. Medikit, immer gut. Schildtypen, immer schlecht. Открываем огонь! Uns geht gleich die verdammte Muni aus. Also wie du siehst, du kannst in seine Eier, kannst du 10.000 Kugeln einischmeißen, dem ist das wurscht. Oh Gott. Держим связь! So. Wir brauchen ein Reparaturseil. So. Ist ja nur schön, dass wir jetzt da die Magnum nicht dabei haben. Warte mal, was ist denn da alles? MP. Okay. So. Viel Leben haben wir nimmer. Medikit, was ist denn da hinten? Ja, da waren wir, glaub ich, schon. Rotzbärsch. Hier wird nicht analysiert. Wo ist er denn jetzt? Keine Ahnung. So, ich lad nochmal nach. Schön langsam. Oh Gott. Wie du vielleicht grad Ich hoff, das... Irgendwie hab ich jetzt momentan kein Glück mit den Raketen. So, wir müssen jetzt zurück, wir müssen die Waffen holen da. Ich hab da gesagt, das Finale wird eklig.